Herzlich willkommen zu einem neuen Cringe TikTok Video hier auf dem Kanal. Ja gut, das Cringe TikTok Video in der Schweiz. Das habe ich so noch nie gesehen. Hey zusammen, der BAG schreibt uns ja vor, dass wir im ÖV Masken tragen müssen und du darfst aber trotzdem essen und trinken. Auf jeden Fall habe ich mir überlegt, dass ich mir am Select-Automat einfach mal eine Cola rauslasse, damit ich nicht so eine behinderte Maske muss anlegen muss. Los mal zu, mein Junge. Ich hoffe wirklich so sehr, dass dir beim Händewaschen ohne Seife die langen Ärmel abrutschen und dann bekommst du noch direkt Coronelia. Ne, aber jetzt mal ehrlich, Leute, die das Gefühl haben, es ginge bei der Maske um sie oder irgendwelchen Style. Raus. Wenn du das Video siehst, dann schenk doch heute jemandem ein Lächeln. Es gibt so viel Negativität auf dieser Welt und es könnte nicht schaden, jemand anderem seinen Tag ein bisschen zu verschönern. Und das wäre wunderschön. Einen schönen Tag. Kira, danke dir. Nach dem wirklich blöden Video, das wir davor gesehen haben, einfach mal ein kleiner Applaus für dich und das TikTok. Gut, das langt. Nein, Spaß. Ein bisschen Positivität kann nie schaden. Feeling good. What? Hat die gerade in Milch badet? Like I should. Vielleicht bin ich blöd, aber ich habe ehrlich gesagt noch nie davon gehört, dass Leute in Milch baden. Ist das nicht blöd? Nein. Aber vielleicht ist es ja gar keine Milch. Can you send me some bikini pics from nice ladies? Yo, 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 was für Rocks heute? Yo, yo, Pirate Hat, Kick Shades mit meiner Ratatatouille Maske. Red Nose Bomb Protection schützt mich vor Corona. Iced Out, Super Mario Ring und Wristwatch. Sieht man das? Protection, always stay safe, Jungs. Kickback mit meiner Gurke in der Box. Ich habe dem seine TikToks schon mal gesehen und ich muss ehrlich gesagt sagen, das ist einer von den wenigen TikTok-Accounts, die ich wirklich fühle. Vor allem der Iced Out Super Mario Ring und Wristband. Sieht man das? Absolute Legende, der Typ. In Switzerland, we don't say "That girl is naked." We say: "Die Frau ist ja füdli blutt." Besten Dank, Sandro, für das bereichernde TikTok. Jetzt kann ich dank dem Video in Ruhe und vor allem füdli blutt sterben. Danke dir, Sandro. In Switzerland, we don't say "That girl is naked." We say: Wir haben heute eigentlich gar nichts zu erzählen, außer dass der Velofahrer erstens komplett anstandslos ist und zweitens hat mein T-Shirt, meine Hose und mein Trotti die gleiche Farbe und mir fällt erst gerade jetzt auf. Falls ihr auch so hart trippen wollt wie ich, kauft euch eine leere PET-Flasche mit Wasser drin, aber ohne die Flasche. Tschüss! Ganz ehrlich, ich würde auch gerne so hart trippen wie du, aber leider habe ich nicht den geilen Dialekt wie du und insgeheim bin ich der freche Velofahrer gewesen. On the road again! Du, ist hure schön da. Lac de la Gruyère. Keine Ahnung. Wirklich schön. Und endlich gibt es eine Brücke, die nach mir benannt ist. Pont de Tussi. Super. Und jetzt ist es klar, der Johnny Fischer macht bessere Wortspiele als der Marc. Was? Aber hey Johnny, du hättest mir doch können sagen, dass du im Freiburger Land bist. Da hätte ich dir auch noch ein bisschen Französisch können beibringen, oder? Lac de la Gruyère. Lac de la Gruyère. Nutella mit Konfi. No! God! No! God, please, no! Und mit dem TikTok habe ich wirklich absolut gar keinen Bock mehr auf das Video. Wenn es dir gefallen hat, lass doch einen Daumen nach oben da, abonniere den YouTube-Kanal und aktiviere vor allem die Glocke. Und dann würde ich sagen, ciao! Das ist jetzt aber schnell gegangen nach Saturday and Sunday. Huch. Wisst ihr, welche Tussis wirklich am nicesten sind? Also ich finde es schon geil, so eine Teenie-Tuss, Alter.